Angefangen, würde ich sagen, hat es vor der ersten Schwangerschaft. Ich habe Probleme, meinen Kopf zu drehen. Also ich komme eigentlich nur bis da und bis da. Allgemein eigentlich Rückenschmerzen, die dann auch zu Kopfschmerzen werden. In der Schwangerschaft auch ganz interessant, natürlich auch die Hormonumstellung. Während der Schwangerschaft werden ja Östrogene und allen ausgeschüttet, damit alles ein bisschen elastischer wird, damit man eben auf die Geburt vorbereitet wird. Im Wochenbett dann in die andere Richtung, in der Zeitraum nicht so viel bewegt, steift halt auch irgendwie gefühlt vieles ein. Ja, das ist so. Man sieht auch nicht mehr so aus mit 15 Kilo mehr. Unabhängig davon ist es natürlich aber auch biomechanisch auf den Körper halt eine große Veränderung. Drück mich mal richtig weg. Hier zusammen. Das ist Wahnsinn, das knallt. Und wieder aus. Oh, das ist natürlich gepackt. So, jetzt. Ich kann mich drehen, guck mal. Oh, Wow, das ist. ein sehr seltsames Gefühl.